So, herzlich willkommen. Ein philatelistisches Interview der besonderen Art, weil nämlich zwei Menschen eine gewisse Tätigkeit aufgegeben haben. Wir sind hier in Hennef auf der Mitgliederversammlung der Arbeitsgemeinschaft Baltikum im Jahr 2022. Neben mir Thomas Löbbering, der seit 7 Jahren den Vorstand angeführt hat, und Michael Wienecke, der ihn vertreten hat. Die beiden haben jetzt diese Arbeit im Vorstand in neue Hände gelegt und wir wollen mal fragen, was steht denn so für die Zukunft an? Was gibt es bei dir Neues? Du bist ja nicht weg aus der AGE, ne? Ich bleibe ja in der AGE weiter aktiv und auch als Verbandsprüfer WPP für das Gebiet Estland. Ich bleibe weiter aktiv als Fachredakteur für das Gebiet Estland in unserer Vereinspublikation Baltikum. Und ich denke, der größte Wandel besteht eigentlich darin, dass ich mich um die administrativen Dinge als Leiter und Vorsitzender nicht mehr kümmern muss. Und damit hoffentlich mehr Zeit bleibt, sich um die eigene Sammlung zu kümmern und vielleicht dann auch mal ans Ausstellen denken zu können und nicht nur denken zu können, sondern das konkret auch vorzubereiten. Magst du noch was darüber sagen, was deine eigene Sammlung ist? Ich sammle ursprünglich alle 3 baltischen Gebiete, Estland, Lettland, Litauen. Habe mich dann aber vor 30 Jahren entschieden, dass es toll wäre, jetzt mal ein Haus zu kaufen. Und deshalb habe ich Lettland und Litauen verkauft und mich danach dann mit der Restsammlung auf Estland gestürzt und das gesamte Gebiet von 1918 bis halt zu den Neuheiten, die ich dann auch prüfe. Und die gesamte Postgeschichte auch mit Schwerpunkt der Sammlung der Stempel und Bestimmung der Stempel weiter pflegen mag. Okay, ja, gut. Wie sieht es bei dir aus, Michael? Du hast ja dann auch etwas mehr Zeit für andere Dinge. Jo, als Vertreter hatte ich bisher auch noch nicht die Arbeitsbelastung wie Thomas. Insofern war also schon bisher etwas mehr Luft, um sich um die eigene Sammlung zu kümmern. Und das möchte ich eigentlich ausbauen, solange es die Gesundheit zulässt. Mein totaler Vogel im Moment ist die Luftpost in Estland und in Litauen. Das ist aus meiner Sicht ein so spannendes Gebiet, das mir mit Sicherheit noch viel Freude machen wird. Und ich möchte, wenn es eben geht, neben der Estland-Luftpostsammlung irgendwann auch mal meine Litauen-Luftpostsammlung auf eine Ausstellung geben. Gut, also da gibt es noch viel zu tun. Wenn wir jetzt nochmal zurückblicken in die Zeit, seitdem die Arbeitsgemeinschaft Baltikum existiert oder auch die Vorläufergemeinschaften, was waren denn so die größten Herausforderungen und was siehst du für die Zukunft an Herausforderungen? Also wenn ich jetzt auf die letzten 10 Jahre zurückblicke, ich war ja vor der Vorstandsfunktion, die ich jetzt hier in der Arbeitsgemeinschaft Baltikum innehabe, seit 2013 noch Vorsitzender der Arbeitsgemeinschaft Estland. Da war die Hauptarbeit erst einmal Überzeugungsarbeit zu leisten, ab 2013 bis 2016 für die Verschmelzung der 3 Arbeitsgemeinschaften, Estland, Lettland, Litauen und in Teilen eben auch das baltische Gebiet der niederländischen Kollegen. Um dann ab 2016 tatsächlich die Arbeit mit den Amtsgerichten, den Rechtspflegern, den Notaren und allen anderen juristisch Beteiligten in die Wege zu leiten. Das hat etwa 2 Jahre gedauert und war sehr, sehr arbeitsintensiv und schreibintensiv. Um dann als nächsten Schritt, nachdem wir die juristischen Dinge geregelt haben, dann eben das Zusammenwachsen der 3 Gebiete innerhalb der neuen Arbeitsgemeinschaft Baltikum zu fördern. Ich denke, das ist gelungen. Wir haben den Durchschnitt des Alters unserer Mitglieder um 20 Jahre senken können, seit es uns gibt, von über 70 auf unter 50 Jahre. Und kurioserweise während der Covid-Pandemie hat denn die Schwerpunktverlagerung auf die Online-Arbeit mit unserer Website, mit Zoom-Meetings, mit der Übersetzung der Website ins Englische dazu geführt, dass wir in diesen letzten 3 Jahren 16 neue Mitglieder gewonnen haben, die überwiegend aus dem nicht deutschsprachigen Ausland kommen, überwiegend unter 40 sind und auch überwiegend bereits selbst in der organisierten Philatelie ihrer Heimatländer arbeiten. Also sehr aktive Menschen
Und das, denke ich, wird man für die Zukunft weiter ausbauen sollen und müssen, damit unsere Arbeitsgemeinschaft auch in 20 Jahren noch existiert. Also man sieht, die Philatelie ist nicht tot. Es gibt ja junge Menschen, die sich dafür weiterhin interessieren und sich auch engagieren möchten. Was ist denn aus deiner Erfahrung etwas, was man in der Zukunft beachten muss, bei allen Neuerungen, die es gibt? Man muss, glaube ich, den Leuten, die Interesse zeigen, erst einmal klar machen, dass dies ein kulturgeschichtlich interessantes Gebiet ist. Das war auch der Ausgangspunkt für meine Sammelinteressen. Ich habe nur Dinge gesammelt, die einen interessanten historischen, kulturellen Hintergrund hatten. Denn nicht das Zusammentragen von Papierschnipseln ist das Entscheidende, sondern das Sehen, was sagt dieser Papierschnitzel, dieser Brief aus im Hinblick auf die Kultur, die Geschichte eines Landes. Und dann wird die Sache spannend. Und wie kann man das neuen Interessenten nahebringen? Ja, das ist in der Tat ein großes Problem, diese Leute anzusprechen. Früher, vor 10, 15 Jahren, hätte ich gesagt, Briefmarkenausstellung, da sieht man das. Aber wer geht heute noch zu einer Ausstellung? Das sind überschaubare Kopfzahlen und nur Leute, die eh schon drin sind. Wie Thomas schon gesagt hat, das Web ist offensichtlich das Medium, das junge Menschen heute anspricht. Und über das Web kann man denen das Interesse, das Interessante, die Hintergründe eines Sammelgebietes vermitteln. Und ich glaube, auf unserer Website ist genau dieser Dreiklang Sammeln, Kulturgeschichte, Zusammenführen von Wissen zum Ausdruck gebracht worden. Wenn Sie Interesse haben, www.arge-baltikum.de, das ist die URL unserer Webseite. Euch beiden erstmal jetzt vielen herzlichen Dank für diese tolle Arbeit der letzten Jahre. Ich freue mich, dass ihr weiter dabei seid und weiter mitmacht. Und wir werden sehen, wo wir in ein paar Jahren stehen, was sich alles geändert hat und was geblieben ist. Vielen Dank fürs Zuschauen.